Ja, du freutest ja unbedingt. Ist zur Hochzeit keine Pommes mehr für dich? Nein, du wirst einfach ein paar mehr Handelübungen machen mit Andi. Ich hab grad nur so drüber nachgedacht, was ich früher immer wollte. Vorurliebend. Das ist voll ein Programm hier hinten. Oh, zwei, drei Kinder und jetzt trag ich einen Ring am Finger. Mann, ich liebe Olli. Wir werden einfach zusammen. Wir werden heiraten. Ich kann's immer noch nicht glauben. Ich auch nicht. Ich liebe dich. Du warst dir ja ganz schön sicher, dass ich Ja sage, hm? Sicher nicht, aber ich hab's gehofft. Ich liebe dich. Ich liebe dich. Ich liebe dich. Untertitelung des ZDF, 2020 Untertitelung des ZDF, 2020